lass noch mal runter und wieder hochfahren. Ich finde, das macht so Spaß, wenn das Ding so leicht und wendig ist. Ich sag ja, die ist so. Und deine am Anfang so. Ja.
What the fuck? Hat sich da jemand ein bisschen erschrocken, als er mit dem Fuß auf den Boden gekommen ist? Oh. Ich bin dir so hinterhergefahren, du plötzlich so, wow! Ich hab so einen Lachkrampf gekriegt. Ey, das ist das allererste Mal gewesen. Aber auf beiden Seiten voll verschrocken. Echt? Wieder rauf. Ja, wie du willst. Ich will immer. Ah, ja. Ich will immer mein Licht hier anmachen. Das einfach immer an. Ja.
geh mal her.